Oh, hier ist auch wieder so ein Haus, wo ich nicht reinkomme. Aber ohne Karotten drin. Was mich wieder zurückbringt, finde ich hier jetzt vielleicht Karotten. Auf diesem Weg. Gibt es hier vielleicht irgendwas, was man aufsammeln kann? Wo man sich gut fühlt, dass man was erreicht hat? Oder geht es einfach nur hier jetzt lang? Neuen Weg, neues Glück. For 10 long winters, I've pondered her questions. Is life just a long goodbye? A brief, bright spark of imperfection disturbing the twin expanses of otherwise perfect, infinite nothing? Maybe that's why the shamans deemed her a walker and not a weaver. She had no answers, only questions. Questions that can only be answered by walking on the path. A journey to find some mystery to fill the cracked vessel of her heart. A journey to find the genie. 10 Jahre lang habe ich mich gefragt, was sie damit meinte, ob das Leben das längste Goodbye ist. Und vielleicht ist sie deswegen zum Walker geworden, weil sie mehr Fragen hatte, als sie Antworten geben konnte und deswegen kein Weaver geworden ist. Denn ein Weaver bringt Antworten in Geschichtsform und stellt keine Fragen. So zumindest habe ich den Text gerade verstanden. Vielleicht ist sie auch die ganze Zeit auf der Suche nach einem Gefäß, Gefäß, wo sie das bringen kann und deswegen die ganze Zeit auf der Suche nach dem Genie ist. Wie ich ja jetzt auch eigentlich. Und ich will mir unbedingt diese Figur hier angucken. Aloha. Schön, dass du hier rumstehst. Schön, dass ich da jetzt runtergehe. Ich habe Angst, dass sie wieder irgendwo stecken bleibt. Gut, wir folgen den Weg weiter. Es geht hier hinunter, hier hinauf. Dann ist hier noch was Rotes, was leuchtet. Und ich weiß immer noch nicht, ob mir das irgendwas sagen soll, dass es hier leuchtet oder nicht. Oder ob ich mir das hier einfach nur was angucken soll. Was der gute Tonguç hier hingebaut hat. Oh. Ich sehe hier nichts zum Aufsammeln, ich sehe nichts zum Rätsel lösen. Ich bin gespannt. Er steht da einfach rum. Hier ist auch nicht so viel. Da geht's runter. Ich kürze mal hier kurz ab. Naja, abkürzen ist gut gesagt. Und schau mir den Berg an. Kann immer noch nicht schneller rennen. Aber vielleicht war es in dem anderen Teil, also auf dem anderen Pfad auch nur so, damit es nicht ganz so lange dauert, diesen langen Weg zu gehen. But what is the genie? How could it make a difference in the freedom to choose our own paths in life? What power did it hold, and who made it? I could only hope that these questions and more would be answered when I found the genie. I daydreamed about what it would look like. I do not know how far I have yet to travel, or if ever I will find it. I worry that I have chosen the wrong path, but there is no turning back now. Ja, was ist der Genie und inwieweit gibt er uns die Freiheit zurück zu tun, was wir wollen und nicht, was uns Schamanen erzählen? Ich habe Angst, dass ich auf dem falschen Weg laufe und habe mir ausgemalt, wie der Genie wohl aussehen wird. Und ich hoffe, dass ich ihn finden werde. Allerdings weiß ich ja, dass ich auf dem richtigen Pfad bin, denn der falsche Pfad ist ja anscheinend der andere gewesen, der mich einfach nur wieder zurückgebracht hat, vollständig, über eine lange Strecke nach oben gebracht hat, wo dann der Genie schon weggenommen wurde von dem Zauberer, der mir dann die Fähigkeit zu gehen auch genommen hat, und nicht nur die Fähigkeit zu laufen. Ich bin der Sound deines Verrottens.
deines verrotteten, rostigen Gehirns. Ein illusiver Begleiter für von ihren Albträumen. Ich bin immer noch total gut im Übersetzen. So. Der Pfad ist Fahrt. Fahrt away in Amerika. Ja. Gut. Okay, das Gras ist schon mal höher hier. Die Bäume wachsen. Genauso gut wie da drüben. Und jetzt geht's hier runter. As a young girl, my best friend was Rofesso, the cobbler's son. He had no interest whatsoever in shoes or the making of them. We would meet in the blue fields, throw off our shoes and run. We ran until dusk and returned home only for supper, with feet filthy, our shoes lost. As we grew, our friendship also grew into affection and ultimately a deep, abiding love. The kind of love that knows you are only half of a whole. Ja, als ich klein war, war mein bester Freund Ruffles, der seine Schuhe nicht mochte, und wenn wir uns getroffen haben, haben wir uns immer die Schuhe aufgezogen, sind dann durch den Staub und alles gelaufen, nur um zum Mittagessen wieder zurückzukommen. Ohne Schuhe, die dann für immer verloren waren. Und aus dieser kleinen Freundschaft wurde eine große Liebe. Und der Rest des Textes, wie man sie sich kaum vorstellen kann. Doch dann irgendwann musste ich ja auch walken, weil ich bin ja Walker und Weaver. Und jetzt kommen wir anscheinend zu einem kleinen Rätselchen. Mit Springen. Was mir komischerweise bekannt vorkommt, weil das so aussieht Let's jump across the gap. Weil das aussieht wie auf einem anderen Weg, und sie sagt mir zum Glück, hey, lass uns doch über diese Spalt hier springen. Das hätte ich niemals erraten, was ich hier machen muss. Ja. Gut, dass ich das voll verkackt habe. Aber weiß drum. Das ist das erste Mal, dass ich, glaube ich, hier runterfalle, so richtig. Mindestens kann ich mich nicht daran erinnern, dass ich schon mal richtig hier runtergefallen wäre. Der ist schon weit vor, der ist weit vor, der ist weit vor, hier geht's weit vor, hier geht's weit vor, hier auch und jo. Oh. Und das alles nur, damit wir weitergehen können. Durch diesen Regen. As we grew, Rofesso would often take to sitting and staring into the faraway distance. There was a longing in his eyes, and I could feel sadness in him. I would take his hand and sit for hours in silence. On one such occasion, as we watched the sun setting, the late summer breeze in our hair, he looked at me and kissed me on the forehead. He said, "I have to go." My heart collapsed in my chest. Er saß öfter auf einer Klippe und hat einfach in die Leere geguckt, und ich saß dabei. Und eines Tages, als wir da so saßen und er so zu mir, also wir hingeguckt haben, hat er zu mir gesagt, dass er jetzt gehen muss. Mein Herz ist in sich zusammengefallen in diesem Moment. Sagte die Stimme von Lula, und langsam wird's traurig. Während wir über diesen Weg gehen, kann man ja über solche Sachen nachdenken. Mache ich ja auch öfter. Einfach nur nach Hause gehen von der Busstation aus und drüber nachdenken, wie das Leben so ist. Wie es wohl weitergehen wird. Und so weiter. Und dann irgendwann denkt man sich, vielleicht sollte ich erstmal aufschreiben.
Ja, vor allen Dingen denkt man beim Spazierengehen gerne darüber nach, wie sich das Leben gerade bei einem abspielt. Unable to stifle the tears, all I could say was, I know. As he rose to depart into the great unknown, I asked, Aren't you afraid of being alone? Yes, he said. My fear is great that I may never see you again, but the fear of living an empty and meaningless life is far greater. Forgive me, Lula. He turned and began to walk away from me. I said, I will watch you until I can't see you anymore. And I did. Er sagte, er müsste gehen. Und ich fragte ihn, ob er denn nicht Angst hätte, dass er Angst davor hat, alleine zu sein. Und dann sagte er, ja, ich habe Angst davor, dich nie wiederzusehen. Und dann ging er, weil er nicht anders konnte. Und ich sah ihm so lange nach, bis ich ihn nicht mehr sehen konnte. Kurz gesagt, ohne irgendwelche Ausschmückungen, denn dazu bin ich gerade nicht so richtig in der Lage. So richtig blumig auszuschmücken, was die Übersetzung da sagt. Ich bin generell ja nicht so Übersetzungstyp. Normalerweise höre ich mir das immer auf Englisch an und habe es verstanden. Und wenn mich dann jemand fragt, kannst du das denn übersetzen, dann nicht wortwörtlich. Und für inhaltlich brauche ich eine Zeit lang. Weil da muss ich das erstmal alles nochmal sprachlos zusammenfassen und dann erst in die andere Sprache wandeln. Und die Sätze haben dann meistens überhaupt keine Ähnlichkeit mehr mit dem Originaltext. Was teilweise wohl komisch wird. Jetzt kann ich All schnell. your words and soft gestures do not add up to your silence and your absence, which now blankets me. Such funny sounds you made as we lay on carpets of moss. You put a flower in my hair and marveled at your work. I suffered sweetly your platitudes and knew you would be forever unmoved by me. Forever, you whispered, your breath brushing my lips. I was there, undone in fistfuls of flowers. Ja. Er spielte mit meinen Haaren, flochte da Blumen rein. Viel süßes Zeugs. Und sie schworen sich unendliche Liebe und es füllte die Leere und so. So. Hier sind jetzt die Kristalle. Alone, I tremble. I wonder if my mother came this way, with her blank brown eyes starved wide, rude pale her meager frame. I remember once she said to me, In a perfect world, I'd make you princess of something, I suppose, and strictly forbid poems. Sweetly she sighed, but fearful to look upon, thin as cracked lips curling painfully up at the edges. I am only air swelling her gorgon mouth. Ich fragte mich, ob meine Mutter zurückkehren wird. Und ich erinnerte mich, dass sie mir sagte, wenn ich könnte, würde ich dich zur Prinzessin von irgendwas machen. Und die Poesie verbieten. Oder so. Ich fragte mich, ob sie jemals wiederkehren wird, ihre Maus und so. Ja, gehen wir doch einfach weiter durch die Kristalle durch. Ich sehe schon, der Weg führt uns da oben hin hoch. Und wenigstens können wir etwas schneller gehen. Trembles her garden, black with forgotten orchids. I think of stairs where you padded softly, of terminal halls where you paced out the heart, and father's own hut, a wooden vault with dust and black willows scraping the walls. In your dull, empty room, an insurgent sun flickering again, fed on dry fumes. Yet something soon takes flight, and she rises sweetly again to nocturnal indigo marches. Ihre Blumen im Garten,
Erinnert mich noch an sie. Ihr Duft, ihre Zeugs, alles Mögliche. Und also es ging eigentlich nur um Erinnerungslücken, um die Treppe im Haus des Vaters, also der Eltern. Erinnerungen, die öfter mal halt auftauchen. Trembles the air about you. Nothing but embers, her love violet with twilight. With a turn of the neck and a tilt of the chin, she learns of stars that burn, in chaos begetting entire worlds. We learn there is no such thing as beginning and end. Would you, in your wise, wide eyes, deliver to me, in my outstretched hands, a stone? Crochet me into your sleep, weaving dreams in poetry from this darkly fraying patch. Bilder von ihr, wie sie nachdenkt. Wie ist es in einer Welt ohne Anfang und ohne Ende? Wirst du mir einen Stein geben der Weisheit? Ich kann nur solche Fragmente jetzt gerade aus der Übersetzung holen. Weil ich sehe hier gerade so ein Haus. Und das will ich mir angucken. Da drüben ist nichts. Und hier im Haus ist auch nichts. Oder ein Kronleuchter. Don't let it take all your life to learn you were alive, she said to me one drizzly dawn. How my blood swelled with you. In your world, you must be 1,000 feet tall, stunned by your own grandeur. Angled, mystical, not ungraceful Colossus. You dismiss me with coolly delivered denouements. You always knew the proper place to end a poem. I feel you wringing them out, leaving the universe crippled in comparison. Lass es nicht dein ganzes Leben dauern, bis du merkst, dass du lebendig bist. Ein schöner erster Satz. Und da drüben ist der Vulkan und der Berg aus Feuer und so. Du weißt immer, wie man das Ende eines Poems, eines Gedichts setzt und so Zeugs. Ja, sehr lyrisches Getexte. If you Wo ich nicht will, hinterherkomme. tear the sky and be satisfied. I never said you were beautiful, but my hands may know the texture of closed eyelids, jawline, and perhaps that cheekbone you furrowed with creaks, afraid of only age, of yawning paralytic time, and the absolute center you could forever unfind, and otherwise trusted mirrors. I cannot reach this thing inside. Instead, hope falls through your trembling fingers, confounding even the sky. Ich habe dir niemals gesagt, dass du schön bist, aber ich weiß, dass meine Berührungen über deinen ganzen Gesichtszüge oder so ein schönes Gesicht berührt haben. Und wenn du willst, teile doch den Himmel. Ja. Sehr rührende Texte jetzt gerade. Oh, das ist sogar der richtige Weg, oder täusche ich mich? Hier geht's hoch und da geht's runter. Ne? Hier ist jetzt nicht nochmal so ein geteilter Weg, oder? Achso. Ja, da geht's zum Feuerwerk aus Feuer. Da hinten ist immer noch der andere. Und wo fliegt eigentlich der Drache? Da ist drum. Also wir waren jetzt hier oben. Da geht's da runter. You taught tender, while stuffing softer hearts with bitter. From where I am, sepulchral among howling stones,
Your autumn leaf hands I would have held, hoping to salvage a wraith-racked spirit. Will you not cry out? Will you not lay claim to these sedimentary spaces? Will you not stand and cry, this, and this is mine? This only I can fill. My tears cannot be heard in such silence. Ja. Du hast mir Teile beigebracht, aber würdest du nicht auch schreien und sagen, das ist meins, wenn du was weggeben musst? So habe ich es jetzt gerade verstanden. Könnte mich natürlich total täuschen. Und ich finde es ein bisschen schade, dass ich keine deutsche Übersetzung hier drin habe. Es gibt nur Polnisch, Türkisch und Russisch. Und Englisch. Und keine. Aber die Stimme gefällt mir immer noch. Von daher ist alles gut.